Lösen Sie die Schrauben am alten Halbkreiszahnstück. Entfernen Sie das alte Halbkreiszahnstück. Setzen Sie das neue Halbkreiszahnstück ein. Fixieren Sie das neue Halbkreiszahnstück mit den drei Schrauben. Ziehen Sie die Schrauben zunächst nur leicht an. Richten Sie nun das neue Halbkreiszahnstück so aus, dass es sauber in das Zahnstück der Tragarmverriegelung greift. Überprüfen Sie das Ineinandergreifen der beiden Zahnstücke in verschiedenen Rastpositionen. Ziehen Sie abschließend die drei Schrauben fest an.